Was ist das? Die Schraube verloren, jetzt geht's mir nicht mehr weg. Husqvarna. Yssagamers fein. Normal sagt ma dabei, grad, dass ma's mit zwo Fingern bewegen kann. Ach so. Aber ich persönlich mag's aber. Max wohnt in seinem Elternhaus in den eigenen vier Wänden. Aber einen eigenen Wald, wo er das Holz schlagen könnte, um sein Haus zu heizen, hat er nicht. Der Wald, den Max nach Brennholz durchforstet, gehört seinem Nachbarn, dem Jäglbauern Siegfried Hackl. Die Schraube verloren, jetzt geht's mir nicht mehr weg. Allen Baum. Schon so weit. Schon so weit. Und das dauert wieder 14 Tage, bis das da ist. Das ist eine gute. Das ist eine gute. Die ist noch von meinem Opa. Ach so? Ist schon 40 Jahre alt. Ist gut. Ist gut. Aber du hast ja noch andere, oder? Ja, ich nehm mir die. Das ist die meine da. Mit der schneid ich meistens. Bin ich noch im Wald gewesen letzte Woche und hab mir vom Vergaser an die zwei Einstellschrauben. Da an der Baum. Passt. Jetzt hier klappt sie. Ich sag, weil wenn wir Tollenhaupt hängen bleiben, so schneit. Schwedenstein. Schweden. Schweden, weil das ist ja schwedisch. Ganz sicher. Schon schneit. Das dauert wieder 14 Tage, bis das durch ist. Allen Baum.